Ich lege ihn jetzt hierher, ist mir scheißegal. Aktionen. Perfekt. Wow. Haut hin. So. Wow, haut auch hin. Jetzt schauen wir mal, ob das auch hinhaut. Ich mein, gut, im Story-Modus wird das wahrscheinlich anders, ich nehme mal an, anders gewertet. Getrocknetes Leder habe ich ja. Lerne, wie man Kleidung repariert und ausbessert. Na bitte. Da haben wir noch Stoff. Ich hatte ja Leder. Warte mal, was kann man damit reparieren? Einfaches Werkzeug. Was kann man damit reparieren? Das ist die große Frage. Keine Ahnung. Weißt was? Mama, du wirst sicher irgendwann einmal brauchen. So. Wir lassen es derweil hier liegen. Okay, ein bisschen eine Zeit haben wir ja noch. Aktionen. Wetzstein. Habe ich doch auch schon irgendwo. Hier können wir Stoff draus gewinnen. Das ist relativ in Ordnung. Das sieht nicht so schlecht aus. Aktionen. Zerlegen. Aktionen. Reparieren. Ja, ich muss den Bub jetzt mal eine Nacht und einen Tag arbeiten lassen. Hilft nichts. Okay. Reparieren. Reparieren. So, kurzer Augenblick. Ja, Energie hat er ja noch genug. Na bitte. Hätten wir das auch hinter uns. Blub. Perfekt. Wir müssen ihn weiter reparieren. Oder die Dinge halt, die er anhat, weiter reparieren. Hilft nichts, da sind wir jetzt halt mal einen Tag damit beschäftigt. Aber, wie du vielleicht gelesen hast, es wird sich irgendwann mal auszahlen. Und Stoff haben wir genügend. Perfekt. Jetzt stellt sich halt nur die große Frage, wo krieg ich Stoff? Wo hab ich Stoff? Wart amal. Kaninchenpelz. Jetzt möcht ich was ausprobieren. Ich lern's ja nur so. Scheiße. Trottel, das Leder hatte ich in diesem einen Gebäude hingelegt. Genau. Müssen wir uns holen, dringendst. Aktionen, Stoff. Zerlegen bitte. Zerlegen. Ja, wurscht, krieg jetzt mal einen Tee, ist auch egal. Ja, er soll den Durst löschen, mehr wollte ich nicht. Sollte nur den Durst löschen. Ja, genau. Ja, reparieren. Reparieren wir weiter. Perfekt. Willi, so kannst du dich blicken lassen. Wart a bissel. Bringt sich gar nichts. Das Einzige, was das Teil macht, Platz verschwenden. Weißt was? Ablegen, ablegen. Brauchbare Daunenweste. Ja. Legen wir. Na. Hierher. Und den Schal hierher. I could use a drink. Ja, aber keinen Tee. Den tun wir. Nein, für die Medizin habe ich einen eigenen Platz. So, Willi, du warst ja auch jetzt fleißig in den letzten 2 oder 1,5 Tagen. Wo war jetzt da der Tee? Hier, ablegen. Zack, brack. Perfekt. Lassen wir so. Ma'am, eine Flasche nehme ich mir. Okay. Passt. Boah, so wenig hast du noch nie gewogen, mein Sohn. Diesen einen Bartflechtenverband möchte ich noch ablegen. Ja, wir sind hier jetzt eigentlich mal so weit fertig. Ja, das könnten wir so machen. Warte mal, was haben wir hier drinnen? Hier haben wir noch zwei Bartflechtenverbände. Das haben wir hier, das haben wir hier. Das möchte ich dann mal probieren. Wo hat dann die Hasenschlinge jetzt hingehaut? Also hier. Okay. Das wäre... Zur Kirche ist das jetzt aber relativ knapp bemessen. Warte ein bisschen. Aufheben. Was hast du alles dabei, Willibald? Nicht viel. Entschuldigung. Ich wollte euch nicht die Ohrmuschel vollrotzen. Okay. Entschuldigung. Okay, wehren können wir uns noch, ja. Entschuldigung. Ja, genau. Die Kirche ist immer noch ein Stückchen nach vorne gehen. Ich glaub, die Kirche ist in diese Richtung. Ja. Siehst du, speichern muss ich, aber na, bei der Kirche werde ich das Ganze trotzdem beenden. Da war die Astrid. Ah, speichern wollte ich noch schnell. Warte, ich mache einen zweiten Speicherstand. Denn ich glaube, bei der Kirche werden sie uns eh wieder malträtieren. Ist euch das auch schon passiert, dass ihr mehrere Kämpfe hintereinander hattet? Ja, da vorne ist die Kirche. Und dort mache ich aber dann wirklich Schluss für heute. Denn ich gehe jetzt auf eine bald dreistündige Aufnahme zu. Nur, ich möchte mal das PC-Aufnahmeprogramm mal gscheit testen, weißt? Wie lange ich aufnehmen kann, ohne Qualitätsverlust et cetera. Toll. Also, im Story-Modus sind die Autos der komplette Reinfall. Aber komplett. Wie du vielleicht merkst. Keine Waffe, nichts. Naja. Das Auto und dann rein in die Kirche und dann beende ich die Aufnahme. 3 Stunden, das ist ja. Ah, da liegt was, schau. Oh. Da wird's ja glatt Zeit für eine kleine Wanderung des Nächtens irgendwann mal. Could end up being useful. Yep, du sagst es, Will. Und hier muss irgendwo ein Versteck sein. Höhlenversteck, Funkturm. Muss ich nur schauen. Papier, Postamt. Wo ist das? Diese Richtung hier entlang. Irgendwo. Hier ist es. Aha, here it is. Lamp fuel. Could be useful. Oh. Ja, Willi, jetzt kannst du glücklich sein. Weißt, so arschig ich auch zu beiden sein mag, ich mag die beiden Charaktere irgendwie. Ich weiß nicht, warum. Hier haben wir ein Brett vorm Kopf. Ein Büchlein. Eine Mütze. Oh. Ja, ich glaub, hier werden wir übernachten. Und wie wir hier übernachten werden. Liebe Gemeindemitglieder, ich muss Sie schweren Herzens informieren, dass die Erzdiözese beschlossen hat, mich aufgrund mangelnder Aktivität von der Gemeinde St. Christopher zurückzubeordern. Obwohl unsere Gemeinde in den letzten Jahren stark geschrumpft ist, werde ich Ihr Engagement für die Kirche und Ihre Unterstützung meiner Bemühungen in freundlicher Erinnerung halten. Ab sofort sind Gottesdienste nur noch über Skype zugänglich. Auch unsere Lateinlektionen werden fortgesetzt. Ich bitte Sie aufrichtig um Entschuldigung. Möge Gott mit Ihnen sein. Pater Francis McGill. Ach du meine Güte. I'd better find some water. Das hat jetzt so richtig reinpasst, Willi. Dir sag ich's. Das war jetzt die beste Meldung, die ich von dir je gehört hab. Ja, dann werden wir hier übernachten. Come on. Come on. That did it. Junge, du kannst stolz auf dich sein heute. Sehr geil. Weißt was? Du hast sie dir verdient. Ist nicht viel, aber wie ich sowas liebe. Verbrenn dir aber nicht deinen Arsch. Ah, herrlich. Weißt was? Purer Luxus. Sei's drum. Ah, herrlich. Ein gemütliches Feuerchen als Abschluss. Ja, wir müssen schauen in der nächsten Aufnahme, wo dieser Schlüssel ist oder wo die Schlüssel sind für den Banktresor. Es gibt noch so viel zu tun. Wir müssen den Bahnhofschlüssel finden und so weiter und so fort. Also uns gehen die Aufgaben nicht aus. Wegelagerei. Ich hätte mir gedacht, wir machen in der nächsten Aufnahme gleich hier weiter. Wegelagerei. Gehen dann zurück, machen das hier, holen das restliche Essen von dort und hier rauf möchte ich noch schauen. Da gibt's auch noch etwas. Ja. Nee, das ist nicht das, was ich suche. Untersuchen. Das ist vom Pater. Ja, das braucht man nicht. Hinweise Postamt. Das haben wir auch schon gelesen. Tränenreicher Brief. Ein öffentliches Schreiben. Aufgrund der globalen Wirtschaftslage, die Ihnen allen bekannt ist, müssen wir leider unseren Betrieb einstellen. Alle Bankdienstleistungen. Ah. Okay. Das Ganze war alles zusammen weltweit bezogen. Okay. Aha. Keine Ahnung. Na gut. Also, ich will euch jetzt hier nicht länger Methuselah. Ach so, da kann ich Notizen machen. 31 Grad. Ach, ist das schön. Und jetzt legen wir den Guten hin. Ich werde hier speichern. Aber weißt was? Da dieses eine, also das zahlt sich jetzt gar nicht aus. Wurscht. Rein in den Latz. Boah, das ist sich genau ausgegangen. Cool. Trink ein bisschen. Passt. Also dann, ich wünsch dir was. Ich hoffe, du hattest ein klein wenig Unterhaltung und ein bisschen Spaß an dieser ganzen Geschichte hier. Wir sehen uns das nächste Mal wieder, wenn es heißt The Long Dark und die Suche nach Schlüsseln und Waffen geht weiter. Bis zum nächsten Mal. Baba. PS, knappe 3 Stunden dauerte diese Aufnahme.